Es kam der Herbst. Stetig rieselte der Bach hin über die Sandfläche. Er hatte hier stellenweise Schluchten gerissen, Felsblöcke angeschwemmt, als wollte er ein neues Gebirge gründen im Tale. Im Sande funkelten hier und da winzige Sternchen, als hätten treue Körner die Sonnenstrahlen von den lichten Höhen mit herniedergebracht in die ewigen Schatten. Ein Wassersturz rauschte in einer der hinteren Schluchten. Der Jok stand zuweilen am Bache und sah hinein und wunderte sich vielleicht, dass ewig das alte Wasser und doch ewig ein neues und wo es denn herkommt und wo es denn hingeht. Er lachte die Wellen aus. Dann legte er sich in den Sand und starrte schnurgerade in den blauen Himmel hinein, so viel er davon zwischen den Berghäuptern sehen konnte. Dann lachte er wieder. sagte die Hilde einmal, der Narr lacht und weiß nicht warum. Wenn er nur lacht, antwortete der Hans, der gescheiterste Mensch auf der Welt kann nichts besseres tun als lachen. Freilich, der Hans selber lachte selten. Es kam der Winter. Oben in den Felskanten und durch die Schluchten her brausten die Stürme. Es toste und wogte und stöberte in den Lüften und die grauen Felswände ragten in den Nebel hinein. Es sauste der Wind um die Ecken der Hütte und erwinselte an den Fensterchen. Aber die Töne des Marienbildes waren verstummt. Alle Spalten und Schründe waren gefüllt mit Schnee. Kalte, trockene Luft rieselte nieder von den Mulden der Wände und mit ihr manches Steinchen, das nicht just festgefroren war. An den steilsten Sandriesen hielt sich kein Schnee. In der Hütte war Dämmerung und die längste Zeit Nacht. Das Herdfeuer knisterte, der die Spannlunte im Eisenhaken flackerte und wollte nimmer ruhig brennen.